Mein Name ist Frédéric Français und ich bin Franzose. Sie haben aber eine komische Mütze. Meine Geschichte beginnt vor ungefähr 2 Jahren. Nein, doch. Oh, ich verließ mein Heimatland, Frankreich. Oh la la, Frankreich. Ich war sogar schon mal in Frankreich. Lass mich raten. In Rom? Aber nein. In Mailand. Ich kam nach Wien, wie jeder andere vor mir auch. Aufsteh, Wabler. Ich begann ein vollkommen neues Leben. Wo bin ich hier nur gelandet? Ich suchte eine Wohnung. Schreib doch etwas Nettes über dich. Wie alt bist du? Woher kommst du? Bist du für oder gegen Zuwanderung? Dann meldete ich mich bei einem Sprachkurs an, um Deutsch zu lernen. Sie alle sind hier, weil sie eine schöne Sprache sprechen, jetzt aber Deutsch lernen wollen. Ich suchte eine Arbeit ins Burgenland, die Weinquelle Nummer 1, und führte am Wochenende beim Feiern gehen spannende Gespräche auf der Herrentoilette. Bist du depper, bin ich fett, Alter. Und manchmal einfach nur über Küchenutensilien. Hast du die Depp von der gesehen? Aber egal, was ich machte, egal, wo ich war, meine Gedanken waren immer bei ihr. Linda, meine verflossene große Liebe aus Südfrankreich, der Lune Trebel. Wir waren ein super glückliches Paar. Ich habe so ein komisches Kribbeln im Bauch. Alles war perfekt. Aber dann war es eben aus. Aber das war doch nur ein Scherz, ma chère. Du kannst doch nicht wegen einem blöden Scherz unsere Beziehung beenden. Daraufhin verließ ich Frankreich. Zu tief war der Schmerz. Ich konnte nicht mehr dort bleiben. So, so, was ist denn da los? Sind wir kein richtiger Mann, der seine Gefühle gefälligst in sich hineinfrisst? Aber hatte ich die Zeit, mich um mein gebrochenes Herz zu kümmern? Ich glaube, Ihnen täte ein stationärer Aufenthalt sehr gut. Doch dann sah ich sie. Du me manques. Toujours. Moment. Der Einzige, der in diesem Raum hier mit irgendjemandem schreit, bin ich. Fetzenschädel.